Ja, hàn noch Minecraft-Fründe und ja, das wär dann noch so meine Begründung, wieso dass in letzter Zeit weniger Videos sind gekommen. Und das ist aus dem einfachen Grund, dass in letzter Zeit habe ich gerade ein bisschen streng gehabt und dann bin ich noch 2 Wochen in England gewesen. Und ich hoffe, es ist nicht sehr schlimm. Und ja, das wäre es eigentlich schon gewesen und dann geht es jetzt gut los mit Minecraft Flatland Battle. Viel Spaß! Jo, hallo Minecraft-Freunde, Minecraft-Suchtis und nicht Minecraft-Suchtis. Und herzlich willkommen zu dem neuen Battle, Minecraft Flatland Battle. Und ich nehme es nicht alleine auf, sondern mit dem Städti. Hallo. Ciao zusammen, hey. Ja, und ja, soll ich jetzt zuerst das Spielprinzip erklären? Ja. Ah, übrigens würde ich da hier noch so einen Waypoint setzen. Indem du die M drückst. Und dann in der Mitte unter Waypoints. Und dann Add. Warte, jetzt glaube ich. Geht nicht. Was, hast du keine Minimap? Nein. Okay. Ja. Ja, sicher. Ist nicht so schlimm, schreib dir einfach schnell Koordinaten auf. Irgendwie. Die, die wir jetzt haben. Ja. F3 sonst. F3. Da kann ich anfangen zu erklären. Ja, Flatland Battle ist einfach, wie ihr hier seht, ist einfach eine super flache Welt. Und es sind einfach Dörfer sind angelassen, Monster sind angelassen. Ich stelle jetzt noch schnell auf Tag, dass wir da nicht bei Nacht starten. Und ja, dann müssen wir einfach, also der Boden ist nur 3 tief, also es hat auch keine Höhle, keine Bäume, nichts. Wir müssen einfach mit dem Rohstoff auskommen, wo wir in den Dörfern finden. Und jeder läuft dann in eine andere Richtung. Und dann, ich würde sagen, keine Ahnung, machen wir eine Friedensphase irgendwie von 20 Minuten oder so. Können wir dann noch schauen. Oder vielleicht eine halbe Stunde oder so, dass man, es dauert ein bisschen länger, dass man da Zeug zusammenfindet. Und dass man sich dann hier irgendwie beim Spawn wieder trifft. Und er battelt wird. Okay. Und der, der gewinnt, gewinnt. Also, ich tue jetzt noch schnell Zeug Time Set Day. Ja. Ich habe zwar schon ein bisschen Hunger, aber ist ja gleich. Und ja, da würde ich sagen, auf 3 geht's los, hä? Ja, ist gut. Ja, du darfst hier bei diesem Dorf auch schon abbauen. Okay. Gut. Und hier geht jetzt das Tor auf übrigens so. Also, okay. Achtung, fertig, los. Oh, das Wasser hat auch viel gebracht, Mann. Ja, ich bin jetzt daneben gekumpelt. Ja, ich gehe. Ah, wow! Ich will nicht schon sterben. Vom Riesenslime. Ja. Und man hat einfach eins Leben. Easy. Würde ich sagen. Ja. Oder mal ja schauen. Können wir ja dann immer noch schauen, wenn man stirbt. Ich hole direkt zuerst mal ab. Nur so zur Info. Ja. Ja. Jetzt ein bisschen viel Zombies und so. Ja, aber darum. Ich bleibe noch ein bisschen hier. Jetzt sage ich die grosse Karte, das ist noch geil. Ah! Das ist nett, wenn du die Tür auftust und das Zombie umarmt dich. Ja, einmal habe ich einfach ein bisschen für mich privat Minecraft gespielt. Dann bin ich so in eine Höhle gegangen, habe Eisen gebraucht, gell. Und dann so, stand ich so in einer Ecke, wo ich mir etwas craften wollte, dann drehe ich mich um, dann steht hinter mir ein Skelett. Und meine Maus, ich sag dir, die ist geflogen. Die ist gegen das Fenster geflogen, Mann. Ich bin so schlimm erklüpft. Das ist mir noch nie passiert. Und ja, es kann ziemlich lang dauern, bis ein Dorf kommt, nur so zur Information. Ja, ich Ah, habe... Dorf. Ich sehe jetzt den Turm, wo ich ganz am Anfang gestartet bin. Aha. Ja. Den habe ich als Aussichtsturm missbraucht. Ah, schön. Ein Dorf mit 2 Killen. Hoffentlich hat es einen Schmied drin, weil der hat immer eine Kiste. Oh, ich kann schon nicht mehr säckeln, Mann. Ich habe noch den Craft-Block so mitgenommen, was ich hatte. Ich könnte mir jetzt schon das Brot machen. Ja, ich glaube auch. Ja, und ich farme jetzt mal in diesem Dorf ein bisschen Holz, ein bisschen Getreide, Kack, ein bisschen Rüebli-Zeug. Und das Geile ist, man kann ja dann auch später mit den Dorfbewohnern handeln, wenn man dann so das erste Zeug zusammen hat. Ja. Ah, es hat einen Schmied, es hat einen Schmied und das hat sich dann. Der Musst sag du ich's noch. so Holz und so einfach von den Häusern abbauen? Ja, Sag mal. es muss ja dann nicht schön aussehen oder so. So, jetzt noch ein bisschen kaputtes Fleisch. Das war eine sehr ergiebige Truhe gewesen, muss ich also sagen. Das hat er Hass. Ich habe noch nichts gefunden, ich tue ein bisschen Kühle dort anfangen. Ah, easy. Oh, Achievement getting wood. Yes! Ja, super. Und dann wie mir Wood geht. So, ich muss mal essen, dass ich mein Leben hier ein bisschen generieren Ah, ich sehe dort Dorf. Yes. kann. Sound so ein Ich hoffe, ich bisschen gehe nicht zurück. Nein, kann ich nicht. riesig. Ja, aber für das wäre die Minimap noch so gäbig gewesen. Ja. Aber ja. Der halt, oder? Eigentlich kann ich alles im Ordner drin, da wo ich nicht weiß. Ah, Ja, easy. ja. Ah, ich brauche dringend irgendwie ein Crafting Table da. Ich die mal so, für das ich auch die erste Nacht überlebe. So. Du, wie viel Leben hat das Land? Danke. Ein Slime hat hure brutal viel Leben, Mann. Ja, nicht ganz gross. Ja, Ja. Oh. ich nehme hier, Zwei. ich nehme hier einfach mal alles mit, wo man könnte brauchen vielleicht. Eventuell. Ja, ein Schlimmbau. Gut, das kann man sicher brauchen. Für eine Piste oder so. Schiessen wir es an. Genau. Das Beste. Gell, so mit was schießt man? Irgendwie mit Q oder so. Ja, irgend mit einer Taste. Ja. So. Was haben wir da? Nichts. Ah, ich könnte jetzt Holz abbauen. Zwei. Boah, denkst du mir noch irgendwie, denkst du mir, du wirst bei mir immer lauter, leisliger, lauter, leisliger. Okay. Hure komisch irgendwie. Ja. So, ich nehme hier einfach mal bei diesem Haus den ganzen Boden raus. Den ganzen Steinboden. Wow, hier hat es so viele Dorfbewohner. Hm? Bei dem Dorf, wo ich bin, hat es viele Dorfbewohner. Ja. Kann es geben, gell? Ja. So, hier Spitzhacke mal. Crafting Alter. Table. Dann hier mal ein bisschen ordnen. Mal Schaufel machen. Du bist auch ein bisschen besser dran als ich. Ein bisschen. Du, ich habe jetzt das Gefühl, beim Anfangsdorf, weil es einfach so aussieht wie das vorhin. Das erkennt Ich habe nie mehr unser Spawn-Zeug, wo wir vorhin waren. eben. Ja, es sieht auch in Dörfern gleich aus. Oder ähnlich. Merke es. So. Oh, Slime. Ah, jetzt. Weißt du, ich habe mir schön Steinwerkzeug gemacht. Aber nur das Schwert ist noch aus Holz. Das ist etwa das Wichtigste. Das ist einfach noch aus Holz. Ah, Mann. Hier, kein Schmied. Danke. Geil. Mann, Mann, Mann. Gut, Holz los. So, ich baue hier einfach mal das Haus ab. Wir sind schon gemein. Ja, das ist der Sinn vom Flatland Battle, weil sonst kommst du nie rein. Der Dorfbewohner ihr daheim auseinandernehmen. Tja. Ja, hast du schon mal geschaut, dass die wollen handeln, Mann? Die sind hure teuer. Ja, sie wollen. Hure berissen. 16 Weizen für einen Ja, grünen Stein. für 10 gekochte Fische ein Smaragd. What? Da gehst du irgendwie keine Ahnung, Viertelstunde in eine Hölle und dann hast du dein Smaragd, Mann. Ja. Ich habe Spinnen. Die haben sich ein bisschen Und jetzt, man sieht jetzt gerade, das ist jetzt 1.5, also die aktuellste Version und ja, das ist nicht besser irgendwie. Also, die haben es nicht korrigiert oder so. Ja, zwei Smaragd für eine Lederkapuze, Mann. Ja. Ja. Genau so. Ja, hätten sie das Handeln so besser machen sollen? Nein, aber keine Ahnung, ich hätte es irgendwie erwartet. Wo ich meine, das ist ein Schrott so, irgendwie. Ja, es handelt eh niemand so. Ja, eben, sie haben jetzt endlich Handel eingeführt, aber ja, sinnvoll handeln kann man irgendwie gleich nicht. Da hätten sie es eigentlich gerade so gut können lassen, denke ich mir. Ja. Das ist so meine Meinung dazu, aber ja. Jedem das Seine. Ja. So, immer. So, mal ein bisschen etwas craften da. Also ich habe meine Ausrüstung, bin noch ein bisschen auf Feldsuche. Also an Essen werde ich sicher nicht sterben. Habe ich schon mal das Gefühl. Und da hat es noch Schweinli. Boah, ich hasse das neue System von 1.5. Gell, Knochenmehl. Knochenmehl hat man ja Zeug können lassen wachsen, gell? Ja. Das braucht man für einen Baum oder für einen Weizen. Weißt, das wachsen braucht man nicht nur noch eins, sondern drei. Für einen Baum glaube ich irgendwie fünf oder so. Oha. Hure überrissen. Ja, aber das ist so ein bisschen extrem gefunden, dass ich einfach ein Baum nicht können nehmen und dann ist es gut ein ausgewachsener Baum gewesen. Ja. Ich glaube, da kommt schon gleich das nächste Dorf. Yes, hure geil. Ich bin noch nicht mal in dem fertig. Du hast Dorf nach Dorf. Ja. Du, ich pflanze hier auch ein bisschen Bäume irgendwie. Hure geil. Weißt, ich bin noch nicht mal beim ersten Dorf fertig. Du gehst schon zum nächsten. Ich sehe schon das nächste. Von hier aus. Und mir ist aufgefallen, dass es nicht mal leckt. Aha, ist gut. Jo. Boah. Jetzt schon 59 Potatoes und 64 und 12 Karotten. Nice. Ja. So, hoffentlich hat es das schmeckt. Oh fuck. Wann haben wir angefangen? Weiss auch nicht. Ich tu mal ein bisschen stoppen, he, irgendwie. Okay. Probieren. Hey, ist das neu, dass in jedem Dorf zwei Kirchen hat? Ich weiss nicht. Hure Ja, bis komisch, Mann. Ey, ist jetzt das hure. Boah, das ist ein geiles Dorf. Nein, Warte. Sag mir nicht, wie es aussieht. Shit. Warte, ich muss ja mal ganz auf die Kirche. Oh, es wird langsam Nacht. Wow. Zwei Schmied, zwei. Oh shit. Hier penne ich, Mann. Ah nein, man kann ja nicht pennen. Scheiße. Ah. So, jetzt Ah, gehen wir warte. zur Sonne. Ich muss jetzt schnell die Stoppuhr suchen. Uhr. Stoppuhr. Starten, so. Nein, jetzt wird Nacht schon. Ich geh jetzt mal zur Schmiede über. Hure geil, Mann. Zwei Schmiede in einem Dorf. Wow. Boah, Was Mann. findest du alles? Ein Smaragd für 4 Brot. Willst du mich eigentlich verarschen, Mann? Oh shit, da jetzt schon die ersten Zombies. Oh Mann. Nein, Creeper. Enderman. Creeper, scheiße. Ja, ich sehe schon Alles. Spinnen, Endermans und Oh, ich bin umzingelt vom Monster. Ja, ich geh, Mann. Und alle kommen auf mich zu. Ich hab mich jetzt gerade eingesperrt, schnell. Ich gehe nicht in ein Dorf, also da muss ich nicht draus rumharren. Boah, ich Stimmt. brauche Wolle, Mann. Nein, Spinnen, gang weg. Warte, du hast mir Netz. Nein, das bringt mir nichts. Für einen Bogen? Hm? Nein. So, was haben wir mal zum A? Ah, Mann. Sogar ein Spinnele im Haus. Und ein Skelett und ein Enderman. Ah! Pech, hä? Was ist das für ein Dorf? Ja, bei mir es geht so gerade verdammt brutal ab, Mann. Auf was habe ich echt gestellt? Ja, noch extrem. Ja, hey Giele. Ja, sorry, gell. Das ist doch. Oh, jetzt hat es bei dir gerade verdammt schlimm gerauscht. Ja. Tut mir leid. Kein Problem. Boah, man, ich muss geräuschleisliger. Ja, schon auf 6%. 2% Nee. so. Ich nehme das Minecraft spinnt auch. Ich habe den Ton angelassen, aber es tönt nicht. Okay. So. Da kann ich jetzt, zum Glück kann ich mir Schmied. What the hell? Mein Haus brennt! Fuck! Oh, ich bin so ein Low. Da hat so Lavaquelle. Verarsch mich doch! Mein Haus brennt und geht auf. Nein! Ich muss Oh, alles. so blöd. Scheiße. Brennt noch mehr? Na gut. Ich muss hier die Lavaquelle wegtun. Jetzt muss Ah, ich irgendwie. Weißt du, was ich mir gemacht habe? Nein, Ein Ofen. Schön. Ich bin bei Ja. Schmied. Da hat es zwei Öfen. Ui, du solltest mich sehen. Ich habe mich eingezügselt und versuche jetzt da so aus einem Zeug raus die Öfen zu verzügeln. So, jetzt. Wenn du weißt, was ich meine. Ja. Ja, ich bin so gut. Ich habe einfach schon hure viel Schrott, Mann. Unglaublich. Hast du gewusst, dass man den mit Holz oder Ofen kann? Ja, ich weiß, aber ich mache jetzt gerade Holzkohle. Da erübrigt sich das. Machst du Holzkohle? Indem dass du unten Holz drin tust und also irgendwie Holz und oben tust du Rohholz drin. So, was könnte man noch verbrennen? Das Holzschwert verbrenne ich nachher noch, wenn das geht. Ein bisschen alles verbrennen. Ja, weißt du, das Holzzeug brauche ich eh nicht. Oder sagen wir so, es hat genug Holz. So. Ist endlich die Nacht durch. Gell, Nacht geht einfach immer viel länger. Ja, es ist übertrieben lang. So, Holzschwert. Holzschwert kann man auch verbrennen, Holzspitzhacke kann man auch verbrennen. Hure geil. Wie macht man Helm? Ah, so. Damit. Hast du Leder? Ja. Oder Eisen? Du hast Eisen, oder was? Nein, oder ob du Eisen hast, habe ich gefragt. Hm. Shit, man, so viele Monster. Schaffe ich es echt zum nächsten Ding über? Ich sehe ein Zombie, der aus dem Brunnen rauskommt. So, ich sag jetzt grad schnell über zur nächsten Schmied und die Kiste holen. So. Wieso Oh. hat der Schmied? Oh! Die evergeilste Kiste auf Erde, Mann. Shit. Shit. Geil. Ganz geil. Das hast du mich gesehen, Mann. Ey. Ich glaube, wenn ich zu dir komme, hast du irgendwie eine Diamantrüstung und Diamant. Wow, Creeper! Shit. Nicht! Los! Huh. Wieder Sicherheit, wieder Sicherheit. Ah. Ja, yeah, und noch kurz schnell zwei Öfen mehr abgestaubt. Shit. Wie geil ist denn das? So. Zombie hat den Dorfbewohner. Ah, schon länger, wenn wir nicht draussen können laufen. Ja. Gut, ich bin Sie jetzt können gut. schon, aber ich spiele echt gut Insta. So viele Monster das sind. Ja, voll. Nein, ich bin jetzt da ein bisschen gemütlich am Zügseln halt. So ein bisschen am Zeug sammeln. Das ist, glaub ich. Ja. Ein bisschen am Herdöpfel bräteln. Ein bisschen am Fleisch bräteln. Kann man mit Steinen schon Hm? Kann man mit Steinen schon etwas machen, ausser das Schwert? Ja, also es ist einfach Werkzeug halt, aber Rüstung oder so kannst du nicht machen. Oh, schade. Ja, Ich würde eine Steinrüstung machen. Voll. Du, Spinnele, bist du irgendwie ganz durch? Spinnele geht so vom Fenster ab und wieder rauf und ab und wieder rauf. Okay. Jetzt bist du gerade verdammt leise geworden, Mann. Und irgendwo tut das Zombie an die Tür klopfen. Ja, bei mir überall, Mann. Ich fühle mich langsam paranoid und überall, wo ich raus schaue, stehen Zombies, Creepers, Spinnen. Alles, Mann. Skelett. So, das Fleisch. Spinnen, wie kannst du mich abschlagen? Spinnen, komm! Oh, ich bin so blöd. Gut, ich säckle weg. Was hast du wieder angestellt? Ich habe die Scheibe aufgetan. Das Fenster kaputt gemacht. Ah, gut. Nein! Sehr, sehr einfallsreich von dir. Ja. Hey, ich habe so viel Scheiß dabei. Ja, egal. Ja, eine Steintreppe dabei. Ja, Stone Slab. Wow! Oder was habe ich noch so Unnötiges? Zwei Slime Balls. Ja, ich habe. Oder schon viele Seeds. Ich habe 19 Slime Balls. Ja. So, ist das ein Baby Enderman? What? Baby Enderman? Ah nein. Das sieht nur so aus, wegen dem Nacht hat irgendwie so kleine Arme gehabt. Ah, okay. Ich wollte was sagen, Mann. Ich sehe das Dorf. Was, du sagst, du das rum? Ja, klar. Ich bin immer noch in meinem Dorf, in meinem zweiten. Oh. Und das ist eine Kirche und kein Schmied. Damn. Ah, nein, das ist eine Kirche. Mann! Du findest Schmieden wie Sang am Meer und ich, hä? Tja. Da, ich habe jetzt 58 brätelte Potatoes, also an Essen muss ich nie mehr denken. Ich habe 4 Brot. Wow, Creeper! Ist gut, ich komme raus und direkt Creeper, Mann. Alter, piss dich doch einfach. Shit, so viel Monster. Er ist pink angelegt. Der hat eine Kochschürze an. Was läuft denn mit dem Dorfbewohner hier? Was hast du gesagt? Der eine hat eine Kochschürze an. Ah. Oh. Ja, ich sag jetzt so zum nächsten Dorf. Jetzt keine Monster und nichts, Mann. Das ist gäbig. Und ich nehme konstant mit 60 FPS auf, Mann. Hey, das ist ein Wunder. Ich habe sogar noch Karotten gefunden. Wie viele Level hast du schon? 3. Oha. Ja, ich bin ein bisschen draussen mal gesäckelt. Oh. Hey, Slime. Oh, Herdöpfel. Ich will einfach alles essen mit, was hat alles. Ich nicht. Ich habe jetzt 58 brätelte Herdöpfel. Ein Herdöpfel, du glaub 3 Herzen auffüllen. Das ist gut. Und dann nehme ich jetzt glaub nicht mehr mit. Sonst kann ich ja den immer noch. Ah, dann hat sie im Ernst keinen Schmied. Das sind quasi 2 Dörfer nebeneinander. Haben sie gesagt, kein Schmied. Ja, schon wieder ein Dorf. Und du findest ein Dorf, das 2 Schmiede hat. Ja. Aber wahrscheinlich hat... Ah, mal, das hat eins, glaube ich. Ja. Ja, das hat einen. Geil! Mit den Dörfern sind grösser geworden. Ah, das Battle verläuft bis jetzt in meinem Sinn. Ah, du hast mich auch schon geschlagen bei PvP. Ja. Da bin ich ja. Ja. Hanja, Creeper oder was? Oh, nice, nice. Huhuhuhu. Hast du abbauen und dann kommt einfach ein Creeper unten rauf zu kumpeln. Okay. Nice, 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 holy shit, nice. Bam. Das war wieder eine hure geile Kiste gewesen, Mann. Ich hab mich offen vergessen. Und mein Crafting Table auch noch. Jetzt kann ich mehr, glaube ich. Oh Kacke, jetzt weiss ich nicht mal, in welche Richtung ich bin gelaufen. Wir brauchen noch das Kühli. Ich gehe gleich zum nächsten Dorf. Ich bin schon am Säckeln. Ich gehe jetzt nur noch die Schmiede abklappern. Ja, dass wenn ich jedes Dorf gehe, anschaue, dass alles leer ist, gell? Ja. Nein, ja. Ich habe einmal auf einer Singleplayer-Welt habe ich ein Dorf gefunden, da hat in ihrer Kiste 5 Diamanten gehabt. 5 Oha. Diamanten, Mann. Ich habe einfach immer noch die Hoffnung. Was machst du mit diesen Diamanten? Lieber ein Schwert oder eine Rüstung? Ich glaube, Schwert. Ja, Zaubertisch mache ich mir. Ah ja, nein, natürlich. Das ist geil. Stimmt. Ich weiss gar Zaubertisch nicht, wie und der ein geht. Schwert. Ja, ich kann das sonst sagen, wenn es muss sein. Jetzt erst muss noch Diamant finden. Meistens sehe ich das Dorf auf der Karte nicht ändern. Also sehe ich schon ändern als auf der Karte. Weil ich hab darum so eine riesige Karte, weißt du? So fast über den ganzen Bildschirm. Oh, ein Schmied! Der ist eh schon ausgebildet. Ich hab gesagt, das ist nicht mehr drin. Das wäre das Beste, weil die Tür fällt auch schon. Oh, Da ist gar keine Tür drin. Wow. So gut. Eins Brot, fünf Äpfel und vier Eisen. Das ist zwar noch gut. Es geht. Das ist nicht das Beste, aber es ist gut. Wir sind jetzt aber bei. Also, ich habe jetzt so 12 Minuten angefangen schon gestoppt. Ah, ich habe Hunger. Fuck, man, ich bin jetzt schon 2078 Meter vom Spawn entfernt. Wo siehst du, wie viel du vom Spawn entfernt bist? Ja, aber von dem Spawn-Punkt, weißt du, den ich habe gesetzt. Ja. Dort, das zeigt dann an, wie weit davon dass ich entfernt bin. Das ist noch gäbig, aber. Ja. So. Naja. Ich habe einen Screenshot gemacht. Das ist okay. Boah, Mann. Jetzt kommt einfach grad weit und breit kein Dorf mehr. Hure leid. Ich gehe jetzt immer mit der Sonne. Ah ja, du hast schon nicht so eine Karte. Das ist schon ein bisschen schwieriger irgendwie. Wieso ist es jetzt echt nicht gegangen? Ah, Dorf. Yes. Weiß nicht. Ich habe den Meta-Inf-Ordner gelöscht. Das Zeug drin. Hast du eigentlich die aktuelle Version von Minimap runtergeladen? Hast du die geachtet? Ja, 1.47 oder so. Ja eben, du musst 1.5. Ja, habe ich nicht gefunden. Du musst auf Minecraft Rei's Minimap 1.5 eingeben. Und dann gleich das erste. Also ja, hätte ich müssen. Ist ja gleich. Also wir können jeder schauen, wenn wir Aufnahmen schnell Cut machen. Ja, Ja. Ah, Geil! Ich sage nicht. Ah, was hast du gefunden? Acht Diamanten. Nein, nur einen. Nur. Ah, komm. Ich habe noch keinen. Ja, ich würde dann mal sagen, das wär's für die erste Folge, oder? Ja. Also halt. Und da ist noch der Schmied. Warte, ich will den noch anschauen. Easy, ja. Lass dir noch mal Zeit. Lass dir noch mal Zeit. Ich wollte nämlich eh noch etwas machen. Wenn der leer ist. Oh Scheiße. Nein, nein. Puh, Mann. Oh. Das tut nicht gut. Jackpot. Shit, du bist aber hure leise plötzlich. Das macht mir Angst. Wie lang nichts sagen und er. Ja, ich dachte, dein Mikrofon leislicher. Kann noch sein, hä? Ja. Oh fuck, ich habe meine Crafting Table vergessen. Ja, haben wir schon vergessen. Aber wir haben noch viel Holz, ja, Holz. Dabei. Okay. Gut, noch ein bisschen das abbauen. Oh, nochmal Schmied. Hehe. Easy. Ja, ich will nicht mit dir handeln, Kollege. Okay. Oh! Ja, das ist schon gut. Ja, Also, da würde ich sagen, das wär's für die Folge gewesen. Und wie gesagt, im nächsten. Tschüss zusammen. Ciao zusammen.